Zuerst verfolgten sie die Juden. Und ich schwieg, denn ich war kein Jude. Dann waren es die Kommunisten. Und wieder schwieg ich, denn ich war kein Kommunist. Dann waren es die Katholiken, die Konservativen und die Männer der Industrie. Und wiederum protestierte ich nicht, denn ich war keiner von ihnen. Zuletzt waren sie hinter mir her. Und es war keiner mehr übrig, der für mich sprach. Der Name Gestapo, geheime Staatspolizei, wird verbunden mit öffentlichem Terror und Polizeistaat. Mit dem Tod von Reichspräsident Hindenburg im August 1934 steigt Hitler zum absoluten Diktator auf. Er schafft das Präsidentenamt ab und verfügt, dass die Armee künftig nicht dem Staat, sondern ihm allein Treue schwören muss. Die politische Macht liegt nun völlig in Hitlers Händen. Zuerst ging er gegen die Opposition vor. Um dieses Ziel zu erreichen, brauchte Hitler eine geheime Polizeimacht. Man sammelte akribisch ein außergewöhnliches Aktenarchiv. Gestapo-Operationen beruhten auf Schnelligkeit und Geheimhaltung. Die Verhörspezialisten waren bekannt für ihre Brutalität. Gestapo-Agenten konnten Menschen verhaften, einsperren und hinrichten. Von dieser Institution behauptete Himmler, wir erwarten gar nicht, geliebt zu werden. Und so gelangte die Gestapo unter ihrem späteren Chef Heinrich Himmler zu trauriger Berühmtheit. Bereits bei den Wahlen im Januar 1933 gewannen die Nationalsozialisten genügend Sitze im Reichstag, um Hitler zum Reichskanzler einer Koalitionsregierung ausrufen zu lassen. Göring wurde zum Ministerpräsidenten Preußens ernannt, dem größten deutschen Staat, und brachte rasch die Polizeikräfte unter seine Kontrolle. Viele Fanatiker drängten nun in den Polizeidienst. Göring gelang es bald, eine wütende Hetzkampagne gegen die Oppositionsparteien einzuleiten. Bei einer zweiten Wahl im März 1933 benutzte Göring seine Polizei, um einige Abgeordnete zu verhaften und andere daran zu hindern, den Reichstag zu betreten. Auf diese Weise passierte das Ermächtigungsgesetz den Reichstag und durch diese unwiderrufliche Entscheidung wurde Hitler zum alleinigen Regierungschef bestellt. And Hitler unable to rule by decree alone. Zu dieser Zeit brauchte Hitler immer noch den Reichspräsidenten, um neue Gesetze zu erlassen. Doch Hindenburg war alt, hinfällig und fast senil. Innerhalb weniger Monate waren alle politischen Oppositionsparteien verboten. Eine strikte Zensur folgte und Post- und Handelsunionen wurden aufgelöst. Während dieser turbulenten Periode, die man die neue Ordnung in Deutschland nannte, entstand die Gestapo. Die preußische Polizei besaß eine kleine politische Sektion, die Verschwörer und Extremisten überwachte. Göring vergrößerte diese Abteilung und verlegte sie auf das Gelände der Prinz-Albrecht-Straße Nummer 8, früher eine Kunst- und Gewerbeakademie. Dort etablierte er im April 1933 das Hauptquartier seiner neuen Spezialpolizeieinheit. Angeblich war es ein Postangestellter, der die Abkürzung für die geheime Staatspolizei erfand. Görings Kind, die Gestapo, überwachte innerhalb kürzester Zeit sämtliche politischen Splittergruppen. Weiterhin gab es noch die SS und die SA. Die Braunhemden der SA, der Sturmabteilung, waren eine perfekt organisierte, inoffizielle Privatarmee unter Ernst Röhm. Viele Jahre lang war Röhm ein enger Vertrauter Hitlers.
Während Hitlers Aufstieg zur Macht verbreiteten die Scharen der SA Angst und Schrecken auf den Straßen Deutschlands. Ihre Reihen waren nach der Machtergreifung auf über 3 Millionen Mann angewachsen. Trotz seiner früheren Unterstützung war Hitler besorgt, dass seine Autorität durch so viele gewaltbereite und cholerische Männer gefährdet werden könnte. Im Gegensatz dazu war die viel kleinere SS, die Schutzstaffel, straff organisiert und sehr diszipliniert. Ihr Befehlshaber Heinrich Himmler wurde von Hitler geschätzt wegen seiner bedingungslosen und absoluten Loyalität. Obwohl Himmler das Erscheinungsbild eines zögerlichen Bürokraten bot, war er sehr ehrgeizig. Er hatte grandiose Pläne für seine SS. Unter anderem hatte er die Absicht, die Gestapo der SS zu unterstellen. Diese Aussicht schmeckte Göring oder der SA gar nicht. Doch Himmler war kein Anfänger, was Intrigen betraf. Er scheute sich nicht, Bestechung, Erpressung, Einschüchterung oder gar Mord zu befehlen. Zwischenzeitlich kam es fast täglich zu Gewaltszenen auf Deutschlands Straßen. Die Juden und ihre Einrichtungen waren bevorzugte Ziele. Die SA verprügelte willkürlich Passanten oder verhaftete sie. Hitler betrachtete die Situation mit wachsendem Ärger. Die öffentliche Meinung, die er immer noch brauchte, veränderte sich schnell zu seinen Ungunsten. Zudem konnte Göring die SA nicht zur Vernunft bringen. Im April 1934 wurde Himmler zum Inspekteur der Gestapo ernannt, obwohl Göring zum Schein immer noch der Oberkommandierende blieb. Himmler war es auch, der einen der grausamsten Männer zur Gestapo brachte, Reinhard Heydrich. Langsam wurde das Problem mit der SA akut. Die Braunhemden hatten Hitler zur Macht verholfen und warteten nun ungeduldig auf ihre Belohnung. Sie hatten erwartet, an einer sozialistischen Revolution beteiligt zu werden. Stattdessen machte Hitler der Industrie große Zugeständnisse. Der radikale Röhm wollte mit seiner SA die Reichswehr ausschalten und sich selbst zum Minister der Verteidigung machen. Doch Hitler hatte den Generälen geheime Zusicherungen gegeben. Hitler tat das, weil er an Plänen zur Wiederbewaffnung arbeitete. Deshalb war er unbedingt auf die Unterstützung der Industrie und der Armee angewiesen. Röhm und seine Anhänger standen ihm nun im Weg. Hitler beschloss deshalb, die SA-Führung schnellstens auszuschalten. Er wurde von Himmler und Göring darin unterstützt, die sofort mit der Planung einer umfassenden Säuberungsaktion begannen. Auf einen Schlag wurden Hunderte verhaftet und viele hingerichtet. Das Ausmaß dieser Aktion überraschte die deutsche Öffentlichkeit und das Volk reagierte überwiegend mit Zustimmung und Erleichterung. Die bedingungslose Bereitschaft, mit der die SS auf ihre ehemaligen Kameraden losging, beeindruckte Hitler tief. Im Laufe des Jahres 1935 wurde Göring zum Oberkommandierenden der deutschen Luftwaffe ernannt und die Gestapo gänzlich Himmlers SS unterstellt. Ruhe und Ordnung herrschten wieder auf den Straßen. Durch öffentliche Bauobjekte und die Wiederbewaffnung gab es keine Arbeitslosigkeit mehr. Spektakuläre und aufsehenerregende Massenparaden sowie Großkundgebungen präsentierten das Bild eines zufriedenen, wohlhabenden Volkes, das vereint hinter seinem Führer stand. Die Realität sah anders aus. Auf der großen Kundgebung 1935 wurde das erste der infamen Nürnberger Rassegesetze erlassen. Im Laufe der Jahre wurden 200 weitere Gesetze proklamiert, um jede Spur des Judentums aus dem deutschen Leben zu entfernen.
Doch die Geheimagenten der Gestapo beschäftigten sich nicht nur mit den Juden, sondern mit jedem einzelnen deutschen Bürger. 1936 hatte Himmler sein lang erstrebtes Ziel erreicht. Er war jetzt Chef der deutschen Polizei, sowohl der uniformierten als auch der geheimen. Die Gestapo nahm auch Einfluss auf die Gerichtsbarkeit. In Zukunft musste jede Beschwerde gegen Gestapo-Aktionen der Gestapo selbst vorgelegt werden. As operational head of the Gestapo, though reporting to Heydrich, Möller hatte die Sowjetunion besucht. Er war beeindruckt von Stalins Geheimpolizei und im Besonderen von dem allumfassenden Netz an Informanten und Spitzeln. Möller verbesserte das System um ein Vielfaches. Die Zahl seiner Agenten belief sich auf viele Zehntausende. Bald gab es keine Straße, keinen Wohnblock, keine Wohnung, Büro oder Arbeitsplatz mehr, den die Augen und Ohren der Gestapo nicht überwachen konnten. Gewöhnlich wurden die Spitzel nicht bezahlt. Die Macht über ihre Mitbürger war ihnen Lohn genug. Die wachsende Anzahl an Denunziationen bei der Gestapo war eine effektive Methode, jemanden aus persönlichem Groll zu beseitigen oder sich bei der Gestapo einzuschmeicheln. Selbst Kinder dienten unbewusst der Polizei als Spitzel. Die nationalsozialistischen Jugendorganisationen genossen eine immense Popularität. Dort wurden die Jugendlichen zur bedingungslosen Loyalität zum Staat erzogen, nicht zur Familie. Eltern konnten nicht mehr sicher sein, dass sie von ihren eigenen Kindern nicht ausspioniert wurden. Im Sommer 1936 fanden die Olympischen Spiele in Berlin statt. Da Hitler der Welt ein positives Bild von Deutschland zeigen wollte, wurde die Verfolgung der Juden ausgesetzt. Die Agenten in ihren Ledermänteln kümmerten sich derweil verstärkt um Andersdenkende. Über 250 Mitglieder einer Arbeiterwiderstandsgruppe in Städten wurden verhaftet, weil sie verbotene Zeitungen in Umlauf gebracht und private Treffen abgehalten hatten. Prominenten Besuchern in Berlin wurde empfohlen, den Salon Kitty zu besuchen, ein Bordell, das von der Gestapo geleitet wurde. In jedem Schlafzimmer befanden sich Mikrofone. Jahr um Jahr wuchsen die Akten der Gestapo mit kompromittierenden Inhalten jeder Art. Richtig eingesetzt konnte fast jeder kriminalisiert werden. 1938 fühlte sich Hitler stark genug, das Territorium seines Reichs zu vergrößern. Der erste Schritt war der Anschluss Österreichs an Deutschland. Hitlers triumphaler Einzug in Österreich wurde von frenetisch jubelnden Menschen begleitet. Doch hinter der Szenerie, wohl verborgen vor der Öffentlichkeit, trafen Gestapo und SS-Vorbereitungen, die politische Opposition Österreichs zu vernichten. Nach dem Anschluss versuchten die Juden Österreichs verzweifelt, Hitlers Unterdrückung zu entkommen. Die Gestapo eröffnete in Wien ein Büro, welches das Monopol für den Verkauf von Ausreisevisa für Juden innehatte. Dieses profitable Unternehmen wurde von einem österreichischen SS-Offizier geführt. Himmler besichtigte die Stadt und ihre Umgebung. Ihm gefiel das malerische Städtchen Mauthausen. Dort sollte ein neues Konzentrationslager entstehen. Weiterhin lenkte Hitler seine Aufmerksamkeit auf die Tschechoslowakei, wo 3 Millionen Sudetendeutsche lebten. Heydrich war entschlossen, einen Vorteil aus dieser Situation zu ziehen. In diesem Sommer gab es intensiven diplomatischen Verkehr in Europas Hauptstädten. Gleichzeitig und unter tiefster Geheimhaltung baute Heydrich mit der Gestapo und anderen Einheiten eine Spezialtruppe auf. Diese würde der deutschen Armee nachfolgen. Ihre Funktion: die Endlösung der Judenfrage mit Massenexekutionen. Their method would be mass execution.
Heydrichs Pläne waren bereits fertig, als im Oktober in München ein Abkommen geschlossen wurde. England und Frankreich gaben ihre negative Haltung gegenüber Hitler auf und die Tschechoslowakei wurde von ihren Alliierten für ein wertloses Versprechen im Stich gelassen. Ohne einen Schuss abzufeuern, besetzte die deutsche Wehrmacht Böhmen und Mähren. German forces occupied Bohemia and Moravia, and the dismemberment of Czechoslovakia was completed. So far, an inspired blend Hitler hatte bis jetzt mit Bluffs und Einschüchterung Erfolg gehabt. that his next objective Doch er wusste, sein nächstes Ziel, die Annexion weiterer Gebiete Polens, könnte nicht so einfach erreicht werden. Im August war der Weg bereitet, durch einen Nichtangriffspakt mit der Sowjetunion. Als sich die deutsche Armee doch auf die Invasion vorbereitete, suchte Hitler nach einem hieb- und stichfesten Grund für eine Kriegserklärung. Seine Absicht war es, dass die Welt hören konnte, wie Polen angriff. Polish assault. Für Authentizität sorgte Mörler. Er steckte Gefangene in polnische Uniformen, karrte sie zu dem Rundfunksender Gleiwitz und ließ sie erschießen. Though few of the An diesem Abend waren viele Vergnügungssüchtige in der Hauptstadt. Der Abend des 2. September 1939 war Berlins letzte Friedensnacht. Heydrich saß erwartungsvoll vor seinem Rundfunkempfänger. Doch niemand hatte daran gedacht, die Stärke des Senders zu überprüfen. Das Signal reichte nur wenige Kilometer weit und Europa konnte das einstudierte Szenario nicht hören. rehearsed affray. Some photographs Am nächsten Tag wurden in den Zeitungen Fotos davon veröffentlicht. Doch die deutschen Streitkräfte waren schon tief nach Polen eingedrungen. Das Land wurde bald von zwei Seiten attackiert, denn in einem geheimen Zusatzartikel des Nichtangriffspaktes mit Stalin war vereinbart worden, dass die Sowjetunion einen Teil Polens erhalten würde. Die Rote Armee marschierte von Osten her ein. German communists Deutsche Kommunisten und andere politische Flüchtlinge wurden von Stalins Polizei aufgegriffen und der Gestapo übergeben. of the Gestapo. Die Gestapo tat das Gleiche mit russischen Flüchtlingen. The military campaign was Der conducted Angriff wurde mit außerordentlicher Effizienz durchgeführt. Hitler kam zum Truppenbesuch und gratulierte seinen Soldaten. to congratulate Doch direkt hinter der Armee kamen die Spezialabteilungen der Gestapo und SS und machten sich an ihr barbarisches Werk. this work almost directly. Yet behind the German battle lines, a state of near anarchy obtained. For Hitler, Wenn Hitler das Gefühl hatte, dass einer seiner Untergebenen zu mächtig wurde, dann wurde die Kommandostruktur umgestellt. Daraus resultierte, dass verschiedene SS-Organe, Wehrmachtkommandeure und zivile Verwaltungsorgane sich untereinander uneins waren, wer nun die endgültige Autorität innehatte. final authority. Faced with In dieser unbefriedigenden Situation entschied sich die Gestapo, dass nun endgültig die Judenfrage gelöst werden müsse. Der erste Schritt dazu war die Rassentrennung. Heydrich befahl die Trennung der Juden vom Rest der Bevölkerung. Sie wurden in Ghettos gesperrt, Männer und Frauen in getrennten Quartieren untergebracht. population. They are to be put into ghettos, with men and women in separate quarters. Die Ghettoization Ghettoisierung erwies sich als sehr effektiv und wurde schnell überall als Standardmaßnahme eingeführt. In Deutschland hatte Hitler durch die Kriegserfolge an Stärke gewonnen. Er führte ein Programm ein, das die arische Rasse von unreinen Elementen säubern sollte. Geistig Behinderten, denen die Fortpflanzung ohnehin verboten war, gab man im Geheimen den Gnadentod. Im Frühjahr 1940 krönte Hitler seine bisherigen Eroberungen mit einem außerordentlichen Erfolg. Seine Armeen überrannten Dänemark und eroberten Norwegen in einer Blitzkampagne. Ein hervorragend ausgearbeiteter Plan trieb die Franzosen und Engländer bei Dünkirchen in die Enge. Die Briten konnten die meisten ihrer Männer noch evakuieren, doch Frankreich war jetzt gezwungen zu kapitulieren. France was rapidly driven to capitulation.
Die Welt war überrascht, mit welcher Schnelligkeit Deutschland diesen Sieg errang. Für Hitler und viele andere war das eine Bestätigung für die Unbesiegbarkeit der Deutschen. Hitler hoffte, es käme zu einer Einigung mit Großbritannien und wollte selbst als großmütig und menschlich angesehen werden. Die Gestapo wurde nicht nur von der Wehrmacht gehasst. Man misstraute ihr und protestierte leidenschaftlich gegen ihre Anwesenheit in Frankreich. Für den Moment musste Himmler sich damit zufrieden geben, einen Brückenkopf in der Nähe angelegt zu haben. Seine SS-Organisation hatte mittlerweile enorme Dimensionen angenommen. Zu ihr gehörte die Verwaltung vieler Konzentrationslager, die uniformierten Polizeikräfte, große Industrieunternehmen, die Kampfeinheiten der Waffen-SS, diverse Forschungsinstitute und noch viel mehr. Himmler übte eiserne Kontrolle durch eine riesige bürokratische Maschinerie aus. Insgesamt war die Organisation der SS verworren, kompliziert und sehr komplex. 1940 hatte Himmler sie in 7 Hauptabteilungen eingeteilt. Die Gestapo selbst war in verschiedene Unterabteilungen aufgegliedert. Inmitten dieses komplizierten Beamtenapparates und trockener Bürokratie wurden die schrecklichsten Scheußlichkeiten ausgebrütet. Alle Belange von Untersuchungshäftlingen mussten von einer einzelnen Abteilung bearbeitet werden. Solche, die verdächtigt wurden, Dissidenten oder potenzielle Widerstandskämpfer zu sein, wurden gewöhnlich ohne Einspruchsrecht in Konzentrationslager gebracht. Trotz Churchills wütender Reden war es für das isolierte und geschwächte Großbritannien unmöglich, Hitlers Griff nach Westeuropa allein abzuwehren. Die deutschen Besatzungstruppen verhielten sich in den meisten Fällen der Zivilbevölkerung gegenüber anständig und zurückhaltend. Viele Franzosen erkannten widerwillig den Status quo als dauerhafte neue Ordnung in Europa an. Churchill jedoch weigerte sich strikt, dies zu tun, obwohl momentan seine Möglichkeiten, direkt einzugreifen, sehr begrenzt waren. Nur kleinere Luftangriffe gegen Ziele an der französischen Küste, die von den Deutschen gehalten wurden, waren möglich. Militärisch gesehen waren es völlig bedeutungslose Aktionen, aber von hohem Wert für die Moral der Bevölkerung. Inzwischen wurden die ersten kleinen Widerstandszellen gegründet und Geheimagenten sprangen vermehrt mit Fallschirmen ab. Um Churchill zum Frieden zu zwingen, befahl Hitler Luftmarschall Göring, England zu bombardieren. Die Auswirkungen dieser Bombenangriffe auf die Moral der britischen Bevölkerung frustrierte Hitler. Außerdem gingen nach Himmlers Meinung die deutschen Besatzer zu sanft mit Spionen und Saboteuren um. Daraufhin wuchs das Gestapo-Kontingent in Frankreich sehr schnell. Hitler bereitete jetzt sein allergrößtes militärisches Abenteuer vor. Eine gewaltige Offensive nach Osten, um die Sowjetunion zu vernichten und riesigen Lebensraum für sein 1000-jähriges Reich zu erobern. Der Codename für den vorgesehenen Überraschungsangriff auf seinen Verbündeten Stalin war Operation Barbarossa. Zuerst wurde Deutschlands südliche Flanke gesichert. Im Frühling besetzten die deutschen Armeen den Balkan und Griechenland, wo sie sich auch wie Besatzer aufführten. Die Partisanenüberfälle, bei denen viele Soldaten der Achsenmächte umkamen, bekam man dort allerdings nie in den Griff. Die Kräfte, die sich für die Operation Barbarossa an den östlichen Grenzen des Deutschen Reiches versammelten, waren von noch nie gekanntem Ausmaß. Bis zum 3. Juni waren es 3 Millionen Mann. Am 22. Juni begann der Angriff und traf die russischen Verteidiger völlig unvorbereitet. Die deutschen Speerspitzen kamen unaufhaltsam voran. Sie stießen tief in die Ukraine vor, in Richtung Moskau und im Norden bis nach Leningrad.
Im Osten gab es einige Gestapo-Operationen, denn für Hitler waren Slawen Untermenschen. Es wurde ein Vernichtungskrieg. Kurz nach der schnell vorankommenden Wehrmacht begannen Heydrichs Spezialgruppen mit ihrer grausamen Arbeit. Eine der Gestapo-Abteilungen war verantwortlich für die Unmengen sowjetischer Kriegsgefangener. Hitler hatte die Direktive ausgegeben, unter ihnen alle Mitglieder der Kommunistischen Partei herauszufiltern. Diese wurden sofort erschossen. These men were to be accorded special treatment. More concisely, they were to be killed. Stadt um Stadt fiel. Gewöhnlich war die dortige Bevölkerung nicht abgeneigt, die kommunistischen Offiziellen auszuliefern. Das Leben unter Stalins Regierung war bitter. Die Gestapo rekrutierte unter den Massen von Kriegsgefangenen viele Spitzel, die Juden und kommunistische Kommissare denunzierten. Normalerweise wurden diese Informanten später erschossen, denn die Gestapo wollte nicht, dass deren Methoden bekannt werden. Von den anderen Gefangenen kamen viele in Konzentrationslager oder sie starben noch vor dem Abtransport. Im Verlauf des Krieges fanden mehrere Millionen sowjetische Kriegsgefangene den Tod. Die meisten wegen Vernachlässigung oder Gleichgültigkeit der Aufseher. 1941 war das letzte Jahr, in dem Hitler öffentliche Kritik an sich zuließ. Das eingeführte Euthanasieprogramm sprach sich schnell überall herum. Der Bischof von Münster verdammte und verurteilte dieses Programm in vielen Predigten. Hitler war darüber außer sich. Er ließ sich jedoch überzeugen, dass die Partei darunter leiden würde, falls man den Bischof der Gestapo übergab. Im August wurde das Programm gestoppt. Doch nicht alle Mitarbeiter der Euthanasieheime wurden freigestellt. Sie sollten Techniken entwickeln, wie man Patienten mit Giftgas töten könne. Dabei erwies sich Zyklon B als effizientestes Mittel. Für Heydrichs Offiziere versprach das eine Alternative zu den zeitaufwendigen Massenerschießungen zu sein. Im September wurden bereits die ersten Insassen des Konzentrationslagers Auschwitz in Block 11 vergast. Im gleichen Monat wurde Heydrich zum stellvertretenden Protektor von Böhmen und Mähren ernannt. Eichmann und Mörler begleiteten ihn nach Prag. Bei der Wannsee-Konferenz im Januar 1942 wurde die Vorgehensweise bei der Ausrottung der Juden endgültig geklärt. Obwohl es die Aufgabe der Gestapo war, die Opfer zusammenzutreiben und Flüchtlinge wieder einzufangen, wurden die Todeslager von Einheiten der SS betrieben. Die Gestapo hatte noch andere Aufgaben. Die Wirtschaftsabteilung der Gestapo, das Amt 4a3b, war sehr erfolgreich bei der Entdeckung von Goldfüllungen und anderen Wertsachen der Gefangenen. Nach dem japanischen Angriff auf Pearl Harbor hatte Hitler den Vereinigten Staaten den Krieg erklärt, obwohl seine große Offensive im Osten durch den harten Winter zum Stillstand gekommen war. Zu Beginn des Jahres 1942 besaß Deutschland noch immer seine militärische Stärke und hatte enorme Landgewinne erzielt. Die Macht der Gestapo war auf ihrem Höhepunkt. Heydrich schlug seinen Männern in der Tschechoslowakei vor, zuerst Terror gegen die Bevölkerung anzuwenden, um dann die Arbeits- und Lebensbedingungen zu verbessern, um sich beliebt zu machen. Heydrich fuhr eines Tages in blinder Selbstüberschätzung ohne Eskorte in einem offenen Wagen und fiel einem Attentat zum Opfer. Daraufhin wurden die Einwohner zweier Orte deportiert und sofort erschossen und Hunderte später hingerichtet. Hitler kam persönlich zum Ehrenbegräbnis seines Henkers. In Anerkennung seiner Dienste wurde das Programm zur Liquidierung der polnischen Juden in Aktion Reinhardt umbenannt. Heydrich wurde auch auf einer Briefmarke verewigt.
Er hinterließ eine perfekt strukturierte Organisation. In den Kinos wurde die Gestapo in Propagandafilmen als freundliche Arbeiter für das Gemeinwohl dargestellt. Man konnte sich daher nur schwer vorstellen, dass die Männer des Amtes 4b4, die Pässe und Ausweise ausstellten, noch andere Funktionen ausübten als die eines netten Büroangestellten. Nun, da es keinen Grund mehr gab, Rücksicht auf die Meinung der Amerikaner zu nehmen, konnte die Gestapo ohne Hemmungen sogar in Westeuropa arbeiten. Die Bedingungen waren nicht ideal, denn es kam immer mehr zu Sabotageakten. Nachdem es eine weltweite Allianz gegen Deutschland gab, konnten die eroberten Völker zum ersten Mal an eine reale Möglichkeit ihrer Befreiung glauben. Die wachsende Brutalität der Besatzer verstärkte den Willen der Menschen zum Widerstand. Dänemark blieb lange eine Ausnahme. Die Deutschen betrachteten die nordischen Völker als eine Art Blutsbrüder. Dieses Gefühl wurde jedoch nicht geteilt. In einer einzigen außergewöhnlichen Operation gelang es den mutigen Dänen, heimlich alle ihre 8000 Juden nach Schweden in Sicherheit zu bringen. Die Gestapo regierte ebenfalls mit großer Brutalität. Für einen getöteten Deutschen wurden aus Rache 20, 50 oder 100 Menschen eines Ortes umgebracht. In Frankreich starben auf diese Weise ca. 30.000 Zivilisten. Es wurden auch Geiseln genommen und unter Todesdrohungen festgehalten. Die Gestapo arbeitete oft bei Nacht und Nebel. Verdächtige Personen wurden nach Deutschland gebracht und es gab keine Informationen, ob oder weswegen sie angeklagt wurden und über ihr weiteres Schicksal. Während des Jahres 1942 flogen die Briten viele Angriffe gegen die Westküste Europas. Diese Kommandos und Fallschirmjäger fielen in die Zuständigkeit des Amtes 4A2. Im Oktober dieses Jahres bekam die Gestapo präzise Instruktionen. Hitler befahl, dass alle Gefangenen bis zum letzten Mann hingerichtet werden sollten, ungeachtet ihres militärischen Ranges. Später erhielt die Gestapo noch weitere Freiheiten. Verschiedene Kategorien von Kriegsgefangenen verloren ihren Status und wurden erschossen. Diesem Dekret fielen unter anderem auch 50 Royal Air Force Offiziere zum Opfer, die an einer Massenflucht aus dem Lager Stalag Luft 3 teilgenommen hatten. Die Gestapo wandte auch Folter an. Leidenschaftslos, grausam, aber oft effektiv und sehr routiniert. Gewöhnlich wurde sie dazu eingesetzt, Informationen zu erhalten. Die Opfer hatten oft keine, weil sie nichts wussten. Niemals wurde ein Beweis dafür gefunden, obwohl es wahrscheinlich ist, dass die Gestapo darüber Akten besaß. Typische Foltermethoden waren Schläge, Wasserfolter und der Einsatz von Elektroden. Viele Gefangene widerstanden sogar der Tortur, doch selbst die Tapfersten brachen zusammen, wenn sie hören oder sehen mussten, wie Angehörige gefoltert wurden. Im Januar 1943 ernannte Himmler einen Nachfolger für den ermordeten Heydrich. Ernst Kaltenbrunner war bis dahin der Leiter der SS in Österreich. Der Verlust einer ganzen deutschen Armee bei Stalingrad im Frühjahr 1943 war nicht nur eine Katastrophe, sondern auch ein Vorzeichen für die kommenden Ereignisse. Das Kriegsglück wandte sich nun gegen Deutschland. Alliierte Bomber zerstörten deutsche Städte, Nordafrika war verloren und Italien brach zusammen. Doch das Schlimmste von allem war, dass die Rote Armee an der Ostfront ständig an Stärke zunahm. Einige der Männer in Ledermänteln gelangten nun zu großer Bedeutung. Indem die Gestapo ihr riesiges Netzwerk an Agenten einsetzte, hatte sie seit Jahren Berichte über die Stimmung in der deutschen Öffentlichkeit gesammelt. Die Stimmung war nicht mehr optimistisch.
Das Wort Niederlage war verboten, ja strafbar, und das Amt 41b verfolgte diese Vergehen. Das Hören ausländischer Radiosendungen war ebenfalls eine ernste Sache. Die Gestapo verließ sich nicht nur auf Funkmesswagen. In den Schaufenstern von Radiogeschäften und Zeitschriften wurden drahtlose, weitreichende Kofferradios beworben. Wer naiv genug war und eins kaufen wollte, bekam bald Besuch von der Gestapo. Gegenspionage war eine Spezialität der Gestapo und des Sicherheitsdienstes. Doch auf diesem Feld waren die Erfolge gemischt. Ein großer Erfolg war die Infiltrierung eines britischen Spionagerings 1942 in Holland. Das gelang durch das Knacken eines Codes und den Einsatz eines Doppelagenten. Viele Agenten, die von britischen Flugzeugen aus absprangen, wurden bei der Landung schon von der Gestapo erwartet. Bis zu 14 Spionagesender übertrugen falsche Informationen nach England. Häufig mangelte es jedoch diesen Botschaften an der notwendigen Sicherheitsverschlüsselung. Wegen dieser groben Fehler wurden viele Botschaften in London entschlüsselt. Die Alliierten steckten in den Vorbereitungen für eine Rückkehr nach Westeuropa. Eine große Anzahl von Militärs versammelte sich, um den Ärmelkanal zu überqueren. Diese sollten in der Normandie landen. Man täuschte die Deutschen und gab vor, die Landung fände woanders statt. Die verschiedenen französischen Widerstandsgruppen waren in die D-Day-Pläne erst kurz zuvor eingeweiht worden. Doch dreimal wurden Nachrichten über die BBC an die Résistance von einem SD-Offizier in Paris abgehört. Am 5. Juni sandte er eine eilige Botschaft und warnte vor einer Invasion, die innerhalb 48 Stunden stattfinden sollte. Doch die deutsche Armee in der Normandie wurde nicht in Alarmzustand versetzt. Die Landung der Alliierten im Juni 1944 verstärkte die Aktivitäten der Résistance in ganz Frankreich. Die Gestapo hatte jedoch leichtes Spiel mit den verschiedenen kleineren Gruppen von Partisanen. Doch die Sabotage des militärischen Transportsystems war viel schwieriger zu unterdrücken. Ein gesicherter Brückenkopf schien ein hartes Gefecht zu erfordern. Die Alliierten zwangen die deutschen Verteidiger zu Vorbereitungen für einen Durchbruch. Eine zweite Front hatte sich gebildet und nach wenigen Wochen wurden Deutschland und die Gestapo von einem weiteren Geschehen erschüttert. Am 20. Juli 1944 explodierte eine Bombe, die von Graf Stauffenberg in Hitlers Hauptquartier in Ostpreußen gelegt wurde. Mehrere Stunden später erst erfuhr Stauffenberg, dass Hitler nicht getötet, sondern nur verwundet war. Kurze Zeit herrschte Verwirrung. In Paris hatten Offiziere, die hinter der Verschwörung standen, zeitweise den ganzen Stab des Gestapo-Hauptquartieres festgesetzt. Das Gestapo-Gebäude in Berlin war völlig ungeschützt. Mörler hatte nur eine vage Ahnung, dass etwas geschehen war. Nachdem es als sicher galt, dass Hitler nichts Gravierendes passiert war, zog wieder Normalität ein. Der Kopf des versuchten Attentats war bald gefunden. Bereits um Mitternacht wurde Stauffenberg hingerichtet und die Verschwörung war offiziell bekannt. Kaltenbrunner selbst widmete sich mit großem Enthusiasmus der Suche nach weiteren Verschwörern und brachte sie vor den Volksgerichtshof. Die verurteilten Verschwörer erlitten einen qualvollen Tod durch langsame Strangulation. Bis zu den letzten Kriegstagen kam es zu Anklagen und Hinrichtungen. Obwohl Hitler über das Versagen von Himmlers Gestapo verbittert war, weil sie das Attentat nicht vorher entdeckt hatte, betraute er ihn mit dem Aufbau einer großen neuen Reservearmee unter Himmlers Kommando. Zweck: die unter starkem Druck stehenden Verteidigungskräfte an der Ostfront zu verstärken. Die neue Behelfsarmee stand unter starker Polizeibeobachtung mit Gestapo und SD-Informanten in jeder Einheit.
In den nächsten Monaten verschlechterte sich die militärische Situation fast täglich. Im Osten kam es bei einer Serie von Offensiven durch die Rote Armee dazu, dass sich der Krieg auf deutsche Erde verlagerte. Die ersten Konzentrationslager wurden befreit. Auch im Westen schritt die Befreiung voran. Im Frühling 1945 hatten die Briten und Amerikaner den Rhein überquert und marschierten in die von Bomben zerstörten Städte Deutschlands ein. Obwohl sich der Handlungsradius der Gestapo radikal verkleinert hatte, war ihr Griff immer noch spürbar. Teilweise durch drakonische Dekrete, die Himmler veröffentlichen ließ. Und das, obwohl der deutsche Zusammenbruch unmittelbar bevorstand. Hitler verbrachte seine letzten Wochen im Bunker der Reichskanzlei in Berlin. Mörler war ein häufiger Besucher. Eine der letzten Exekutionen der Gestapo fand am 27. April 1945 auf direkten Befehl Hitlers statt. Ein paar Tage später nahm sich Hitler das Leben. Formell endete der Krieg Anfang Mai 1945. Nachdem er alle seine Akten und jedes Foto, das er von sich finden konnte, vernichtet hatte, wurde Heinrich Himmler verhaftet. Doch er vergiftete sich in seiner Zelle. Und so blieb Ernst Kaltenbrunner übrig. Er hatte den höchsten Rang in der Gestapo. Als solcher befand er sich unter den 17 Angeklagten vor dem Internationalen Militärtribunal in Nürnberg. Die menschenverachtenden Verbrechen des Hitlerregimes wurden nun aufgedeckt und der gesamten Welt offenbart. Während des Prozesses wurde ein Film vorgeführt, der zahllose Grausamkeiten zeigte. Das ekelte sogar einige der Verteidiger an. Kaltenbrunner verbrachte die meiste Zeit seiner Gefangenschaft in Angst. Die untersuchenden Ärzte berichteten, er hat einen schwachen Willen und eine emotional unstabile schizoide Persönlichkeit. Seiner Macht enthoben beruft er sich nun darauf, er sei nur ein Werkzeug Himmlers gewesen und ein unbedeutendes dazu. Er weint bei der leichtesten Provokation. Er ist ein bulliger Typ, streng und hart, wenn er befehlen kann, doch heulend und schreiend, wenn nicht. Trotz aller Beweise nahm Kaltenbrunner Zuflucht zu Ausreden und Lügen. Konfrontiert mit Hunderten von Dokumenten, die seine Unterschrift trugen, bestritt er vehement, ein einziges unterschrieben zu haben. Er behauptete sogar, dass mit Spezialbehandlung gemeint sei, jemanden zur Erholung in die Alpen zu schicken. Der Begriff stand für Exekution bei der Gestapo. Er wurde für schuldig befunden und am 16. Oktober 1946 gehängt. Während des Verfahrens wurde die Gestapo in ihrer Gesamtheit zu einer kriminellen Organisation erklärt. Dieser Terrorapparat wurde von Hitler bis zuletzt genutzt. Sogar gegen sein eigenes Volk, dem er Rettung und Wohlstand versprochen hatte. In den besetzten Gebieten hatte sich die grausame Herrschaft der Gestapo als unproduktiv erwiesen. Die unterdrückten Völker hatten sich nur umso entschlossener gegen ihre Peiniger gewehrt. Die Gestapo arbeitete immer nur mit menschenverachtender Gewalt und appellierte an die niedrigsten menschlichen Instinkte. Die Mehrheit der Männer, die diese grausame Art von Arbeit taten, waren primitive, stumpfsinnige und mittelmäßige Menschen. Sogar die anderen Nazis hatten nur Verachtung für sie übrig. Solange Hitler siegreich war, hielt die Gestapo an ihrem perversen Stolz fest. Doch in der Niederlage zeigten viele frühere Agenten wie Kaltenbrunner Anzeichen von Instabilität und Weinerlichkeit, was kaum weniger erstaunlich ist als die lange und furchtbare Liste ihrer Verbrechen.